part 3 in one day. Woo. But I'm enjoying it. Also herzlich willkommen zu Teil 3 an einem Tag. Ich genieße das heute mal so richtig. Back on permission number 77. And you already know it, so no pictures today for the third part. I mean, what am I going to photograph? You all know everything from the area anyway, so there you go. Only going to be a short hunt, about an hour. And I noticed that most of you guys, if the video is about 5 to 10 minutes, that's the maximum my viewers can take off me, most likely. And then you turn it off. So short videos you prefer. So it's quite good that I only make short hunts. Okay, so see you on the first find. First good find, no trash. Okay, also herzlich willkommen zu Teil 3 am heutigen Tag. Und wie gesagt, Genehmigung Nummer 77, und wie ich in Englisch schon gerade gesagt habe, ist scheinbar ganz gut, dass ich kurze Videos nur mache, weil längere Videos mögt ihr gar nicht anschauen. Ist mir aufgefallen, das kann man in der Statistik auch sehen, dass bei 5 Minuten schalten die meisten Leute ab. Oder sie schauen nicht länger wie 5 Minuten. Vielleicht bin ich auch zu langweilig dafür. Keine Ahnung. Ist aber egal. Mir macht es Spaß. Und dann sehen wir uns beim ersten Fund. Guten Fund, weil Müll brauchen wir heute gar nicht machen. Jetzt zum dritten Teil. Und ja. Bilder auch nicht. Ihr kennt die Gegend jetzt mittlerweile. Und dann schauen wir mal. So, see you on the first good find. Bis zum ersten guten Fund. And looks like this family had dogs for the longest period of time. 1966. So, there you go. Also scheinbar hatten die längere Zeit Hunde oder sowas, weil hier haben wir jetzt eine Steuermarke von 1966. 58 hatten wir ja auch schon von dem Feld. So, there you go. Also, okay, let's carry on. Lass uns weitermachen. So, just took quite a bit of I nearly fell into the hole. Quite a bit of digging, trying to find what this is. So let's see. Also, da hat jetzt ganz schön was Zeit gebraucht. It's absolutely baked in there. Also, das ist richtig yeah. Cool. Another crucifix. There we go. There's the imprint. Das ist jetzt der Abdruck vom Kruzifix. Cool. Was worthwhile digging that? Das hat sich schon mal gelohnt, wieder das zu graben. Okay, let's carry on. Also lasst uns weitermachen. And look at this beauty. Schaut euch diese Schönheit an. Nice bucko. Eine wunderschöne Schnalle. How beautiful is that? Schau. Very nice indeed. Sehr schön. Cool. That was worthwhile coming out today just for this. Also da war es schon wieder wert, heute nochmal rauszukommen. Alleine schon wegen dieser Schnalle. Super. So, that was it. Das war's. 2 really nice finds, also 2 sehr schöne Funde natürlich. Oh, moving around. Yeah, it's so beautiful detail too. So eine schöne. Ja. Jetzt habe ich das deutsche Wort vergessen. Egal. Schön. Really like this one. Der gefällt mir ganz gut. Okay. That was it. Das war's mal wieder. Until we see each other again. Most likely tomorrow morning. Knowing me, I wake up early anyway, so I might actually go back to the Bavaria tomorrow morning and take another look. Maybe then that tent is gone and the people that were sleeping there. And then I have more room to actually detect. I didn't want to disturb them too much today, so there you go. Also, das war's mal wieder für heute. Ich werde bestimmt morgen früh wieder aufwachen, wie ich mich kenne. Und dementsprechend werde ich dann
nochmal zum Bögelweiher fahren und hoffen, dass die Leute nicht da zelten. Dann schauen wir mal. Gell? But until then, you keep on smiling, enjoy yourself and have a great day. Und natürlich bis dahin, immer schön lächeln und genießt einfach euer Tag. Gell? See ya. Bye bye. Tschüss.